Hosea möchte mit dir sprechen. Okay, dann machen wir das doch mal als nächstes. Das ist relativ geradeaus. Wobei... Ja gut, das Haar kann man von hier aus aber recht gut sehen. Na, wo kommst du denn her? Na, hast du mir nicht noch was zu sagen, Junge? Wo ist überhaupt mein Hut? Weißt du das? Ich hab den nämlich nicht mehr gefunden. Sprich mit Gefährten, die auf deine Karte... Ja, ja, das ist mir schon klar. Hey, Tagchen. Hosea? You wanna go huntin'? Um, no? What are you hunting? An elephant? I wish... No, I saw a huge bear. One of the biggest I ever saw. I reckon nearly a thousand pounds. My God. But you need me to come with you. Of course. Let's go. Where are we heading exactly? Up near the Dakota River? Might take a day or two. I could do with a break from this place. Oh, me too. It's been a rough couple of weeks. You need anything? Ich will das Shire-Horse haben. Nein! Okay, Geschwindigkeit quasi 5. Beschleunigung 4. Moment, was war da jetzt mit H gedrückt, um den Sattel abzunehmen? Wieso, um den Sattel abzunehmen? Ich will aber nicht. Ja, wenn das mein neues Pferd ist, dann will ich das aber auch behalten. Hm. Okay, see if you can get your leg over that fruit. Come on, he's not that bad. All the time. You're okay, boy. Ja. Mein Süßer. Ich will dich behalten. Kann ich nicht direkt auf dich drauf aufsteigen? Auf dich drauf aufsteigen, volles Deutsch. Wie ein paar Tage weg. Wieder ein Saufgelag, oder was? Ich bin ein paar Takt im Stabelsen. Ein paar schöne Sattel. Ich hatte eine wirklich gute Idee. Ja, was ist das? Ich habe das geholfen, außer dem Salon in Deer Creek. Ah, ich erinnere mich jetzt. Acht so. Das hat sich so lange Zeit gemacht. Ja. Erinnere mich? Mac went crazy, threatened to kill the whole town. And Davey was passed out so cold we left him there, came back in the next day and he woke up, started right back drinking again. I'll miss those boys. Jenny too. She had some spark, that girl. It must be pretty hard on Lenny. You could tell he was sweet on her. Well, Lenny and Jenny could never have worked. That's like Arthur and Martha, or Bill and Phil. I have a couple of leads, I'm looking into. Don't let that big bastard get the better of you there, Arthur. He's alright. Yeah, that's it, boy. Yeah, okay, boy. Genau, okay, mein Großer. Ich will aber dieses Pferd behalten. Nee, ich find es nicht okay. Ich mach mal eben ein Foto davon. Kann man? Ja, man kann reinzoomen. Ich will dieses Pferd behalten. Was für ein Bär? Hallo? Verarschen kann ich mich auch alleine. Hallo? Warum ist der jetzt so dreckig? How can I help you? I'm in the market for a new horse. Something strong and fast. Yeah, well, you're in the right place. I got some beauties in at the moment. Yeah. Yeah, what about this one here? Yeah, you looking to sell? I show you. You got papers? No. No papers. Yeah, of course. That's going to affect what I can pay. But, your luck's in. I got a fella, who's been looking for a decent workhorse like this for a while. Ja, I... You pay a good price. Nein. Otherwise, I can always stable them here for you. Yeah, take a look. Ich will genau das da. Das ist ein Scheier. Ich will es aber nicht verkaufen. Nein. Stallen. Kann ich das stallen? Mist. Ich will aber kein Morgan. Die sind alle hässlich. Die will ich alle nicht. Ich will den hier vorne. Ich will kein neues. Obwohl, das ist kostenlos. Die sind beide kostenlos. Sehe ich jetzt gerade. Dann nehmen wir das englische Vollblut. Dich nennen wir Prinz. Weil du englisch bist. Okay? Fett kaufen kann ich auch nicht. Ich dachte, ich könnte jetzt beide kaufen. Ich will aber das Scheier haben. Der ist hässlich. Ich will das Scheier haben. Wo ist das hin? Wieso? Ist das nicht meins hier? Wo ist mein Scheier? Wir beide haben eine so tiefe Verbundenheit gehabt. Wieso kann ich das nicht kaufen? Jetzt bin ich traurig. Nee, ich will das Pferd nicht. Ich will das Scheier. Vielleicht kann ich das ja klauen. Aber das ist weg, oder? Hallo? Hallo, Herr Herr. Sie ist da. Du denkst, du bist clever? Nee, aber ziemlich besoffen. Na, meine Zeit ist echt zu kostbar, anstatt die jetzt mit dir zu verbringen. Mann, ich will das Scheier... Vielleicht kann ich das jetzt... Lasst mich rein! Gib mir mein Scheier zurück! Ja, Arschlöcher! Jetzt bin ich wirklich traurig. Jetzt habe ich mich echt schon gefreut, dass ich ein schönes Scheier habe. Jetzt kriege ich so ein Blödpferd hier. Ich meine, englisches Vollblut ist auch nicht schlecht. Aber es ist halt kein Scheier. Na gut. Ich will mich gar nicht bewegen. Ich habe nicht das Pferd, was ich haben wollte. Oh, ups. Mann, ich will immer die Kameraperspektive zurück machen. Nein. Nichts, dass du es jetzt nicht verletzt hast? Es war ein Jahr, Jose. Er hat uns für ein verletztes Jahr. Ja, dann lauf mir doch nicht dauernd in die Haxen rein. Jetzt kriegst du mein Messer zu spüren. Außerdem sehe ich in dieser komischen Perspektive nichts. Ich weiß, aber es ist fertig. Es ist schon seit einem Zeitpunkt. Niemand anderes hätte sich zurückgebracht, das einfach so schnell, nach so lange. Und du weißt es. Okay, I think we need to head right up here. Yes, I remember this place, Moonstone Pond. We're going the right way. That's the lake there. Good, we made it. Let's loop around the other side. I should really be heading back over to Great Plains, see about Sean. It's bounty hunters who've got them? So Trelawney says. Javier and Charles have gone with him to scope it out. Pretty dangerous going anywhere near Blackwater. Right, but if he's alive, we gotta try. Of course. Look there. Rabbits. Maybe we should catch one to cook. Sure. Try and shoot one. You don't want to use anything too powerful on a small animal like that. Just ruin the meat. Best thing is a bow or a .22 caliber varmint rifle. I have hunted rabbits before, you know. Yes. And obliterated them with a shotgun, if I remember right. Cool. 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 Hey, you're okay, girl. Hey, you're okay. Hey, you're okay. Hey. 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 Alles klar. Wir müssen uns ein bisschen resten. Ich will auf der ersten Zeit finden, diesen Monster zu finden. Er ist besser wert, all dieses Drama. Vielen Dank.